Kampfdistanz 3x2 Minuten. Wir befinden uns in der Altersklasse der Männer im Halbwältergewicht. Bitte Weg frei, Runde 1. 5. 6. 5. 5. 8. 6. 7. 12. 12. 13. 13. 15. 15. 15. 15. Untertitelung des ZDF, 2020 Jetzt! Routine-Kreis Routine-Kreis A-S Für die nächste Begegnung bitte schon mal vorbereiten Blau Hollywood Harlit Mesidorf Und rot Ayman Bulafa Bitte RIGFREI, Runde 2 Natur pur ist das! Putlafer Putlafer Super! Wir gehen zur Bank Bitte! Reihstelle, Boxe, zweimal links Links, rechts, rechts Gummaren Das war's für heute. Zumachen! Ja! Genau! Los bleiben! Los bleiben! Drüben! Boxen! Zumachen! Boxen! Los bleiben! Nicht drüben! Jetzt! Noch einen! In den Boxen! Links, links, links! Boxen! Nicht drüben! Das ist mit Kraftreden! Vorlassen! Vorlassen! Du musst kommen! Los bleiben! Los bleiben! Nicht drüben! Komm! Ja! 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 Achtung! Das ist die Ja! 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 Dann! Bitte, rief frei, Runde 3. Der hat sich hier schlecht gemacht, er hat mich richtig gemacht. Der hat sich dann die ganze Zeit bewegt, dass sie nebeneinander sind. Komm! Bitte, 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 bitte. Ich bin recht. Untreit. Komm, ich bin recht. Ja? Komm! Du hast recht. Jawohl. Du hast recht, Herr Lieb. Komm, auf! Jawohl, undewe Werortsache evtlernas! Sum once! Gästchen, wir sind nicht auf, zumachen, wir sind ja wohl! Jawohl! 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 Gästchen, wir sind ja noch was! Kamin, ihr Volet, gästchen wir. Guck, weg, doch, zumachen! Jawohl, wir sind ja noch! Gästchen, weg, doch, und zwar noch mehr, doch! Wer kommt hierher? Wer kommt hierher? Was guckst du was zu? Was hab ich da früher? Ich hab die Chance. Ich glaube, ich glaube. Ich hab die Chance. Ich hab die Chance. Ich hab das immer noch chin 사랑. Nein, also politique. empelst du dich? Ich hab das immer noch. Wie geht geht hier? Ich hab ihn. Ich hab ihn. Die Entscheidung des Kampfgerichts, Sieger nach Punkten aus der blauen Ecke für den Boxclub Suhl, Miridon Udoli.